Sehnsucht nach Wärme. Feuer bringt Wärme und Faszination in ihr ein. Im Studio Duis entwickeln wir seit vielen Jahren individuelle Konzepte für Kamine und Kachelöfen. Seit jeher stehen sie für Lebensfreude und Charakter. Endlich Feierabend, die Füße hochlegen und die Seele baumeln lassen. Was gibt es Schöneres als diesen Moment der Ruhe und Besinnlichkeit? Genießen Sie die Faszination eines Holzfeuers in Verbindung mit edlem Material und bester Qualität. Knisterndes Feuer im Kaminofen verbreitet Atmosphäre im Raum. Wohlige Gefühle. Wärme bringt uns die Geborgenheit. Sanfter Feuerschein regt uns an. Studio Duis ist Ihr Partner, wenn es darum geht, von Beginn an alle Vorarbeiten und Gewerke aufeinander abzustimmen, damit Sie sich vor Ihrem Feuer wohlfühlen und mit allen Sinnen genießen können. Wir informieren Sie ausführlich im persönlichen Gespräch über die vielfältigen Möglichkeiten von Kaminen und Kachelöfen und planen mit Ihnen gemeinsam Ihren eigenen, ganz individuellen Feuertraum. Die Auswahl der Materialien erfolgt dabei kompetent und im Zusammenspiel mit innenarchitektonischen Komponenten nach Ihrem Geschmack. Moderne Feuerraumkonstruktionen werden immer wesentlich von der Qualität der verwendeten Materialien bestimmt. Dem Zufall bleibt bei einem Kaminbau nichts überlassen. Tradition und Handwerk sind hier die gefragten Begleiter. Wir lieben die Handwerkskunst und sind bereit, neue und andere Wege zu gehen. Kunst am Kamin. Das handwerklich erbaute Feuerobjekt ist so individuell wie seine Besitzer. Das von uns entwickelte System ist eine ganz besondere Gestaltungsidee, um Ihre Persönlichkeit zum Ausdruck zu bringen.